Es sind die kurzen Augenblicke, die dich für immer prägen. Die Straße trägt das schönste Kleid. Zur gleichen Zeit verbirgt sie in sich das größte Leid. So viel Scheiße muss man da erleben, dass ich jetzt mal sagen muss, Mama, es tut mir leid. Wegen den Sorgen und dem ganzen Streit. Heutzutage lasse ich es gediegen angehen. Früher konnte ich kaum liegen oder anstehen.